Split Head. Oh, Killer Bunny! Ich habe einen Killer Bunny gefunden! Killer Bunny! Die Liste wird langsam, müssen wir ein gewisser Piep. Ah! Ah! Okay, beruhig dich. Ich wieder, ah, okay, ich habe schon wieder gemeint, was Skelett. Hey, ein Zombie. Sorry, ich habe eine Gewohnheit. Mir ein Auto! Tram! Das hätte jetzt falsch stimmt. Gib mir ein Auto. Wie viel wiegt das Gramm? Ha, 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 ha. Wie nennt man es, wenn Auto schwer ist? Ein Autogramm. Autogramm! Und Alter, unsere 1000 Flagge ist- Autogramm sind dann Autokilo. Ah! Jo, darf ich Autokilo? Eins, hast du mir das ganze. Hast du mir die ganze, 999 Kollegen waren auch. Hä, was? Hast du mir die ganze Kohle geklaut? Ah, die Charcoal, weißt du noch? Ja, Ja, ich habe noch andere. egal, ich habe die Eisen. Ich habe noch reine, nicht irgendwie so, Dings. Ich habe die Künstlich- Eisen. Das Ich schon. habe echte, nicht künstlich in Fabriken hergestellt. Do 16, 8. Nein, ich habe die Eisen, das ist schon gut. Nein, komm. Ja, wie viel Eisen ist es? 10. Warte, ja, 5 davon kannst du machen. Ich bin mal großzügig. Der muss ja mehr. Wo ist Ja, aber in der Höhle jetzt klappt noch viel mehr. Das jetzt hat noch Gold gehabt. Das hat noch wollen machen. Warte, ja, jetzt langsam noch für ein Schwert und Split Head. Oh, Killer Bunny! Ich habe einen Killer Bunny gefunden! Killer Bunny! Okay, Ich glaube, das ist ein Killer Bunny, es hat nämlich rote Augen. Ja? Oh yeah. Ja. So sollte Jacob in Twilight. Ah, Spinne! Killer Bunny hat mich angegriffen! Ah! Nein! Ah! Jacob! Ja. Nein! Jacob, tu es! Holy shit! Wo bist du Ich weiß es nicht! da? Creeperkalypse! Warte, warte, warte. Was ist? Nein! Nein, auf, pass ihn nicht da, pass ihn nicht da, pass ihn nicht da. Miles, komm mal mit, Miles, komm mit. Miles, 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 Miles. Überlege mal, wenn Jacob aus Twilight der Killer Bunny wäre, war schon das ganze Film ein bisschen besser. Wo bist Ja, du ich habe den gestorben? Creeper gesehen. Es sind irgendwie drei Stück dazugekommen, hä? Warte, füll mir das Löchchen auf. Ah, hast du gemacht. Scheiße. Hast du gemacht. Wo bist du gestorben? Aber im Fall, der Killer Bunny, Miles, komm der Miles, Killer komm, Bunny hat mich wirklich Miles. angegriffen. Ja. Miles, komm mal mit. Ja, wo? Ich zeig dir die geilste Stelle, wo ich da gefunden habe. Okay. Und da, das da wird ein richtig geiler Pool. Okay, ja, ich Schau mal die Oase, wie schön die aussieht. Bleib genau so stehen. Dreh dich um. Dreh dich um. Ah, okay, hat die geilste Stelle gefunden. Aber nein, das sieht schon geil aus, gell? Ja, Minecraft Pädophilie ist das neue Ding. Ah, Skelett, ja. Das ist Ich hatte ja schon wieder das Leben. Aber das ist echt geil, da so eine Nische. Ja, eben, Kann das ich siehst das du, wie geil verstecken? das ist. Da kann Du ich guck mal das Portal an. Ja, komm her. Ah! Ah! Oh. Ah, ja, da. Merci, du auch. I have a Esel. Kackskelett. Scheiße, ich finde meinen Todespunkt nicht mehr. I need a Esel, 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 what I need. Oh. Miles, komm mal Ja? schnell. Ich zeig dir mal. Wenn du Glas brauchst, komm mal schnell. Ja, hat Sand. Ja, komm mal. Nein, hinter dir, hinter dir, hinter dir, hinter Ja, dir. ach, ah, okay. Hey, kann jemand mir helfen, meine Items zu finden? Ja, warte, wo bist gang du? du Da rein hole, na, halt dir grad. Gang du In rein, den Wald. hol dir dort, oh, Entschuldigung, hol dir dort den Sand, wenn du brauchst. Okay? Okay, nein, ich brauche aber nicht, also. Und die It's Insel no löscht problem. bitte, das da wird dann der Hafen. Ah, ja. Ja, wir können dann so eine Brücke dort machen, die Insel vielleicht ausbauen. Ein bisschen tieferes und dann eine Brücke. Was habe ich denn jetzt gerade vorhin gesagt? Hä? Du hast gesagt, da kommt der Hafen an, dann Ja, das eben. machen. Maxi, Ja, Maxi, Maxi, Buchthafen. Maxi, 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 Maxi. Das sieht richtig dumm aus mit dem ganzen Black Oak Wood da. Wenn, dann würde ich's, also ich habe es eigentlich wollen ganz offen lassen, aber so ein gemütliches Lagerhaus, aber Ja, wenn, wo dann können wir höchstens einfach Fenster drin machen. Also das da hast du gebaut. Ja. Ich bin viel zu fett fürs Fenster, hä? Die Wand da, die nicht. Die habe ich gebaut, die habe ich gebaut. Gehabt. Aber wo bist du jetzt? Wo mit Jacob? Ich bin in einem Wald drin. Aber Und welche? ich bin am Sterben. Warte, Ja. Koordinate aktiviert. Wo bist du? Ich weiß es nicht, ihr sollt mir angewöhnen, meine Koordinaten anzuhaben, wenn ich so In der Ja, Nacht. jetzt, stell's jetzt mal auf, stell jetzt mal Ich auf. hasse ja. Okay. Sag X. X minus 190, Y, Z ist minus 170. Ah, okay, du bist in die Richtung, ja. Weißt du etwa, was ist? Nein, ja, also es ist in der Nähe von Rosenbüsch. Was ist es? Z minus 170 und X minus was? Minus 100, minus 170. Okay. Ja, bin ich dort. Warte, da. Warum macht mir das nur so fest Angst, wenn Miles der beste Ausgerüstete von uns allen ist? Ach, das hält nicht lang, du weißt. Hilfe. Okay. Was? Ah nein, ich muss ja in die Richtung. Ah, eben, ich hab schon gefragt. Alter, jetzt sind sie dann gleich weg. Wahrscheinlich finde ich sie nicht mehr. Nein! Nein! Alter, ich bin so durchgedrückt. Zuerst hat mich der Hase angegriffen, ich renn so weg, ich denke so, Scheiße, der ist hinter mir, der wird mir das Skelett abgeschossen. Wenn ich ihn wiederfinde, nenne ich ihn Jacob. Ist das okay? Ich nenne Oh, warte. ihn. Bist du gerade bei so einer Was, bei ein weißer Hase? bei einem Ja. Tal? Ja, Gino, Ja, Bist du bei einem alle Tal? weiße Hasen sind böse. Alle. Ja, haben alle rote Augen. Ja, alle weiße Hasen. Oh. Glaub mir, und ich habe schon viele weiße Hasen gesehen. Ja. Und die haben alle, und beziehungsweise die waren alle böse. Alle. Okay. Was machst du so mit weißen Hasen? Nix. Experimente. Vielleicht sind sie ja. Ah, okay. Vielleicht sind sie ja Rassisten und finden uns als Ausländer. Ausländer. Ja, Könnte ja Aha. sein. weil wir alle Hautfarbe haben. Und sie sind das reinste, Bauernblut. Wo bist du jetzt? Ich bin auf der Rooftop. Ja, ich bin jetzt dann rumgelaufen, weil ich kann nicht auf dich warten, ich muss meine Items finden. Such einfach sag noch mal. In dem Waldgebiet. Hey, you! For, Hey, go follow Ah, your rainbow. Rosenbüsch, Rosenbüsch. Ja, Rosenbüsch. Ich will keine Werbung machen und Gino macht Werbung. Toll. Was? Wieso? Jo, ach egal. Was für Werbung? Was habe ich Ach, gemacht? nein, vergiss. Nein, sag Maxi, was habe ich jetzt Nein. gesagt? Sind Jo, Pilze da gewesen? hast vergessen. Hä, wegen dem Follow Your Rainbow? Ja. Das ist doch keine Werbung, hä? Ich sehe das Häsli. Hä? Ja, weißt du, für das Lied, wenn man schon meint. Ja. Für eure Lied kann man keine Werbung machen, wenn ich das singe, dann singe Ah, ich das ist ein Liebeshäsli. Zeig, wo bist Nein, das ist nicht. X minus 193, Z minus 145. Wo, ich stell mir das gerade vor, wenn im nächsten Kampf Ich will mein nicht Gino so switchen. mega ausrastet, wenn er Häsle sieht und das einfach tötet mit einem Stück Fisch. Fisch. Ja, Fisch. Fisch. Fisch ist böse. Also. Ja, Vergiss es. Tschüss, Items. Dann mach Ich nett euch kennengelernt zu haben. Okay. Warte, wie kann man Häsli züchten? Mit Riebli. Egal, ich töte. Mach Was Experimente. kann man jetzt eigentlich mit Kaninchen nicht? Ja, diese Spritze wird nicht wehtun. Ich check das Nur immer noch nicht. mutieren, hä? Ich check das immer noch nicht, wofür man Kaninchenleder braucht. Bekommt man das? Ja. Bunny Leather, ich habe noch bekommen. Rabbit Hide. Hä, Kaninchenversteck. Kaninli. Miles. Ja. Geiles Deutsch, Kaninli. Jo. Das sagt man. Ah, da ist schon mega nöch. Das heißt, wenn schon Kaninchen. Kaninchen. Ah, warte, genau, ich kann noch wollen, die Gerät nicht müde machen. Ah ja, wir sind in der Mine gewesen. Jetzt haben wir da ein bisschen am Plan verloren. Ah, warum macht er immer so eine Doppel? So, und jetzt, was brauche ich noch? Miles, also was haben wir schon wieder dort wollen machen? Harfe oder Ein Hafen, aber vielleicht so eine. Ah, nein, warte, wir können ja ein paar Brücken machen und dann hinter der Brücke ein bisschen der Hafen. Das war geil. Obwohl, aber, ah, genau, warte, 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 warte. Von Ja, weißt du, der nicht so eine Insel riesige aus kann Hafen, man ja, einfach eine kleine. Ja. Ja, von der Insel aus, wir können ja so Docks machen, weißt du, so mittelalterliche Hafen mit so Läden und Villagers können wir auch da holen. Und wir? Komm, wir machen irgendeine Regel, dass wir, wenn wir irgendetwas erreicht haben, dürfen irgendwie ein Villager spawnen. Hä, und was bringt der uns? Jo, Ja, aber einfach, es dass wir geht, ein bisschen Bevölkerung haben von unserem Mittelalter. es gibt so eine, wie heißt das, so eine Kein Mod für Server. Ich habe jetzt gerade den Namen vergessen. Da kann man so wie in Dörfer Kannst kann du man so kurz erreichen, zählen? Damit so Villager kommen. Ja, Die kannst müssen du wir dann kurz auch so stoppen? gut pflegen, weil wenn's regnet, dann wird es irgendwie böser und dann wird schon Chance niedriger, dass neu spawnen. Wenn es halt so schönes Wetter ist, sie genügend Häuser haben und eine Brunnen haben, dann ist die Chance höher, damit wir spawnen. Okay. Kann ich mir auch mal machen, aber das ist ja Vanilla Minecraft. Ja, Aber- halt, ist halt nur cool. Das sind irgendwie, wenn wir in Folge 1 Billion 380 sind, dass man das dann Schaffen wir nie eh. Ja. Als Kreise. Hat jemand von euch Hallo! grad ein paar Tiere in Sicht? Nein, ich Kann habe ich von jemandem ich von hab euch schön- essen? Ich habe Nein. nur noch ein halbes Herzchen. Ich auch. Warte, wenn du mehr, wie heißt's, braune Pilz findest, dann kann ich dir Bowls geben für Pilzsuppe. Aha. Autsch, ist vergangen. Ich brauche auch noch Eisen ein bisschen. Okay. Braune Pilz. Ja, Ich habe vorhin nämlich noch einen gesehen, einen grossen. Eine. Ah, ja, Da. stimmt, es gibt jetzt große, ja. Da ist er. Oh Ich Mann, würde Mann. sagen, Pilzsuppe ist eigentlich unser primäre Ingredient. Ich habe gerade irgendwie das Gefühl gehabt, ich bin im Kreativmodus. Also Wieso ich renne geflogen? von meiner Farm. Okay. Ja, ich habe nämlich, glaube, von Mushroom Suppe. Man kann ja versuchen, eine Pilzfarm machen, geht das? Hat Nein. jemand von euch noch Doch, Samen? das geht. Ja, kannst du machen. Ja. Aber ich habe drei Herzen. Hat jemand von euch Samen für mich? Nein. Hä? Nein, ich habe mich gerade ausgesamt. Miles, gib mir deinen Samen. Samen. Ich hab ihn nicht mehr, er ist draußen. Ist er Was? draußen am Spielen? Ja, Im Osterhas? mhm. Und seine Eier. Zelle. Ui. Haha, ganz viel Mushroom Soup. Wieso reg ich mich nicht? Wie wird die Miles aussehen als Tiervergewaltiger? Genau gleich. Selbst ist. Das hätte jetzt gerade so passt. Wieso lache ich aber mit das an mir selber? Miles Mode! Wieso lacht man überhaupt? Warum lacht man? Weil's lustig ist, Mann. Oh ja, voll. Ich habe immer noch kein mehr essen, gell? Kann man Kaninchen-Leder essen? Kaninle. Egal. Kaninle. Ja. Was probierst du zu sagen? Kaninchen, Wieso? Wieso sagst du Kaninle? Das geht. Nein, das ist grammatikalisch inkorrekt. Nein, wahrscheinlich- Grammatikalisch ist auch gut. Grammatikalisch ist sowieso ein ganzer Das ist Satz, aber trotzdem. grammatikalisch, Grammatikalisch ist das inkorrekt. Das ist im Fall wirklich inkorrekt. Sorry wegen Inkorrektheit. Was? Alter, ich muss irgendwie noch mehr zu essen haben. Hä, was wird denn das? Ey, ich brauche auch dringend gerade zwei Herzen. Wie, du schlägst mich. Hey, zwei Soll ich Herzen, da sagen, nehme ich hab Suppe. ein halbes Herz. Take a soup. Wahrscheinlich. Fick dich. Fick dich. Es wird Nacht. Retter in der Not. Ich bestehe aus Brot. Es wird Nacht. Wie Ich viel nach brauchst du noch, damit halbes sich's regeneriert? Herz. Es regt sich jetzt. Ah, okay. Es regt sich auf. Da hat er jetzt extra nix gesagt, weil er zu niveaulos ist. Es regt sich auf. Alter. Ich bring ihn, wenn du nicht bringst, ist gut. Okay. Ja, wir brauchen so eine telepathische Übereinstimmung. Immer wenn mir ein Flachwitz sagt ein Gino. Das heißt, ich kann immer sagen, wenn Gino etwas lustig sagt, hör ich eigentlich meine. Ja, kannst du. Ja. Aber. Weil wir natürlich telepathische Verbindungen haben, ist doch klar. Hey, jo. Ja. Alle YouTube-Partner haben das. Ja, nein, Ja, wir sind kein alle YouTube-Partner. YouTube-Partner. Egal, man es trotzdem. Wir sind Ja, halt schon. Wir sind Game Eco, die haben spezielle Privilegien. Hast du es jetzt, ach egal. Ich hasse jetzt gerade, ja, ich hasse jetzt gerade, ja. Weißt du, Maxi kann keine Sätze vollenden. Das ist Nein, das weißt du, Problem. aber, ach, Ja, es ist ein schwer. Schau, hast du gesehen, hast du gesehen? Ja, Nein, ob er jetzt gerade falsch ausgesprochen hat. Ja, das ist im Fall, Ein gewisser anderer Piep, wo halt mein Nachbar ist, ein bisschen, weil, also nicht der Piep, wo du vorher erwähnt hast, Gino, der andere. Wenn wir jetzt uns schon Also, selber Peter so- auspiepen, Ja. damit Gino weniger Arbeit hat beim Schneiden. Ja. Natürlich muss er gefallen. Ja, aber echt, immer wenn wir ihm so an Geschichten erzählen sind und da will auch etwas Lustiges sagen, fährt er an, er fährt immer an, irgendeinen Satz, dü, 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 und dann fährt er mega von Nuscheln. Er kann Oder keinen der Satz vollenden. Macht er immer so mit Mama, ich Mama. Ja, und dann gibt es noch andere Piep, von wo ihr genau wisst, von wo ich rede. Ja. Und dann da Piep. Ah, nein, sorry. Jetzt habe ich eskaliert. Please not escalating. Escalator heißt ja, Dings Rolltreppe auf Englisch. Leute, ich muss langsam mal aufhören. Jo. Nein, musst du nicht. Gleich. Noch nicht jetzt. Wie lange noch? Wie lange Ja, geht die Folge? Dann, wenn wir Die sagen. Folge geht bis dann, wenn wir keine Lust mehr Ah, haben. okay. Na, ich müsste jetzt eigentlich gleich aufhören. Warte, ich versuche noch den Ofen da voll ende. Poliert Rande sieht. Ha! Fresse poliert. Nein, Spaß. Hey, ich kann mir ein Bett machen. Wir brauchen auch Clay für den Ofen eigentlich. Ich mach's jetzt erstmal einfach mit Koch. Hey! Hä, wo ein Clay? Oh nein, dass wir können Bricks machen. Ein Lehmofen, weißt du. Ich hab Clay. Bricks, Bricks, Bricks! Hella for the Hurricane! Meinst, ich hab Clay. Hm? Hast du Clay? Okay. Kannst du das Brötle? Hast du auch Cobble grad? Wo sind meine sechs Eisen? Keine Ahnung. Die sechs Du Eisen, wo mir hast mir Miles fünf- geschenkt hat. Es Zum sind fünf gesehen. Geburtstag. Also sind es nicht die, die ich dir geschenkt habe. Doch, die, wo du drinnen warst, sind Nini. Da. Warte, Cobble, mach Cobble in die Truhe. Ne. Ja. Nein, Spaß. So. Und man braucht ja dann auch irgendwann mal Netherrack, weil das brennt ja immer, gell? Ah, ich habe irgendwas mal gehört, dass irgendwie neue DS rauskommt oder so. 2DS, das ist schon draussen. Nein, so eine, Es ist eine eigentlich mit ein HD. Ruckentwicklung. Ah, das Eine ist schon seit Jahren dus. Der 2DS, Mit ja. HD. Ich check's jetzt, es Mit ist- HD, ja. Ja. Ja, Sie welche? welche? Fort mit 3D und dann entwickeln sie sich zurück. Good job, Nintendo! Sag mal, welche DS hat HD? Keine? Hätten sie nicht mal gesagt, sie würden eine entwickeln, wo HD-Grafik hat? Ja, wahrscheinlich ist das der Wii U Gamepad gewesen. Der Wii U Gamepad. Ein DS. Ja. Ist die Wii U ein DS? Nein. Aber Ja, ähnlich. vielleicht haben sie sich geändert und dann hat gerade Hä? der. Was laberst du denn? Alter, was schnurrst du? Jo, ich frag so, jo, ob sie nicht vorgehabt haben, ein DS mit HD-Grafik zu entwickeln. Jo. Und das heißt du, jo, die Wii U hat jo HD. Ich hab gesagt, ja, das ist dann nicht zum Wii U Gamepad geworden. Weil sie es nicht als DS rausgebracht haben. Wahrscheinlich nehme ich an, ich weiß nicht, ob es stimmt. Sag ich jetzt einfach mal, weil ich es kann. Ich habe noch Gümpelfell. Was kann man jetzt eigentlich mit dem machen? Darf ich einmal ein bisschen von. Hä, wie viel Gümpelfell habt ihr? Kaninlefell. Kaninlefell, genau. Ja. Nein, hast du mal. Mal kurz. Oh, das wird noch geil, ja. Ja, eins. Hahaha, okay, hast du was? Mal kurz. So. Warte, können wir Im auch noch grad- Keller Ja, bauen- grad. Nein, bitte, spuck's doch einfach raus. Da ist es. Merci. Spuck's raus. So. Gino, Hm? Miles. Im Ja? Keller brauche Baumfarm. Okay, Maxi, hast du noch ein bisschen Gümpelfell? Wo bist du? Hä, Gückelfell? Günkel. Günkel? Günkel. Was ist das? Das ist Baseldeutsch für Kaninchen. Ich würde in der nächsten Folge die mal das Ja. Lagerhaus mal mit Lagersachen füllen. Okay. Wir Nein. gehen ins Lager. Ins Sommerlager im September, gell, Maxi? Ey Maxi, wo bist du? Hä? Ich bin im Keller. Aha, okay, wahrscheinlich kommst du schnell runter. Wie viel hast du? Ich habe null. Aha, und in der Truhe auch nicht? Okay. Ich hab nichts, habe ich davon gesagt. In welchem Haus lebst du eigentlich, Maxi? Ich Dann lebe wird's in dem glaub ich. Minohaus mit Keller. Okay, und in welchem lebst du, Miles? Hast du noch gar keins gebaut? Ich lebe gar nicht. Also ich habe nicht mal ein Bett. Ich brauche eigentlich gar kein Bett, weil. Miles macht einfach Party durch die Nacht. Ja, ist so. Ich habe irgendwie das Gefühl, dass ich Erfolg die ganze Zeit resette. Kann das sein? Ja. Okay. Ja, das ist halt ein bisschen doof. Wir müssen noch schauen, wie wir das mit dem Achievement Hunter machen. Achievement Hunting. Ah, jetzt ist unser neues Projekt. Machen wir irgendwann. Wir wissen nicht, ob es parallel zum Vanilla läuft oder ja. Aber auf jeden Fall wir werden versuchen, einen Speedrun von Minecraft machen. Das haben wir doch schon erzählt. Im Ja? Infovideo. Ja, ah, ja, stimmt. Also, am nächsten Morgen gehe ich ein bisschen auf Hasenjagd. Aber töt bitte nicht alle. Wieso? Ja, Hasefarm. Ja, was bringen Hasen uns? Rohes Hasen. Ja, ich weiß, aber das droppen die so selten, es lohnt sich praktisch gar Ja, nicht. aber es Hat, ist so also, lecker. Das Letzte, was ich mache, bevor wir aufhören, ich muss wieder stoppen, hat aber ein Flint. Ein Flint? Ja, ganz viel. Okay. Ich habe keins, sorry. Ah, ja. Wartet, kommen alle vor die Feuerstelle? Wir wärmen uns noch ein bisschen. Ja, Feuerstelle. Machen wir denn da einfach so eine Das kommt noch, ja. Loch Ich 3 und 4? Ja, nein, ich habe überlegt, irgendwann machen wir den hier Netherrack an und zünden es an, dann ist es permanent anzünden. Und wir verschönern es auch noch mit Dings da. Bricks, wenn wir es haben. Ja. Ey, ist gut, dann gehen wir hier noch einmal in den Wald oder auf den Berg rauf und machen dort oben auch noch ein richtig geiles Lagerfeuer. Es gibt auch von einem. Achtung, also Leute, Hätte jemand für mich warte, Essen? gang dort nicht rein. Oh mein Gott, hätte jemand Essen? Bitte? Nein. Wartet, Was wir ist das? stehen auf das Lagerfeuer Gib es und mir. singen nicht das Lagerfeuerlied, weil Mais, das war kann ich bitte das Mainstream. Essen haben? Essen, ich Wir habe kein sind Essen. am Lagerfeuer, Ja, sind das oh, Lagerfeuerlied, das Das Lagerfeu. Brenn wieder, brenn Was? wieder der Lied. Das Lied, das brenn mal wieder, erst dann wird es so. Okay. Sing es doch ganz einfach mit. Bom, Da, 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 da. Lagef, fick dich. F, Achtung, Achtung. Okay, ist gut, dann sehen wir uns. Maxi, wo bist du? Ja, warte. Dann sehen wir uns, wenn der Maxi wieder da angekommen ist. Warte. Warte! Ich drück so. Oh! Holy shit! Es ist so klar gewesen, dass das passiert. Ja, ich bin Warte, extra warte. reingekommen. Sie geht mal still, ich mach doch voll der geile Beat für Lagerfeuer. Achtung! Nein, das ist kein Beatli! Das ist Mainstream! Mainstream! Gino, hör mal auf damit. Also ich muss echt gehen. Ja, okay, dann sehen wir uns morgen oder nächste Woche oder wieder kurz. /STOP. Ciao! So. Tschüssi, äh. Okay, tschüss. Tschüss. Ciao! Ja. Hey, look at the banner. Hey, look at the banner. Ey, Maxi, ich habe noch nicht auf Stopp geklickt. Oh, scheiße. Jo, ich bin's. Ich hoffe, ihr kennt mich noch nach den 2 Sekunden. Und ich will euch noch eine kleine Preview für mein neues Lied geben. Moment, das darf nicht. Abonniert Es ist irgendwo da vorne. Es Psst. und Maxi, sei still. Jo. Meteorite. Bald auf Soundcloud. Also bis morgen und nächste Woche oder wieder kurz. Tschüss.